Grund Grundlagen Autismus. Hallo, ich bin Lena und erzähle dir heute grundlegende Dinge zum Thema Autismus. Medizinisch spricht man beim Autismus von einer tiefgreifenden Entwicklungsstörung, einer Wahrnehmungsverarbeitungsstörung und einer Kommunikationsstörung. Doch was ist genau damit gemeint? Eine tiefgreifende Entwicklungsstörung meint, dass schon in frühester Kindheit die Entwicklung des betroffenen Menschen anders ist als bei einem großen Teil der Menschheit. Die Wahrnehmungsverarbeitungsstörung meint, dass Reize, die über die Sinne registriert werden, im Gehirn anders verarbeitet werden wie bei vielen anderen Menschen. Dadurch kann es unter anderem zu großen Schwierigkeiten in der Kommunikation kommen. In diesem Fall spricht man dann auch von einer Kommunikationsstörung. Heute spricht man im Allgemeinen von einer Autismus-Spektrum-Störung, da die Übergänge der unterschiedlichen Formen sehr fließend sind und daher schwer zu unterscheiden. Trotzdem möchte ich hier die einzelnen Formen vorstellen, da die Begrifflichkeiten gerade bei älteren Diagnosen immer noch auftauchen. Autismus unterteilt man in mehrere Formen: dem Asperger-Autismus, der am wenigsten auffälligen Form vom Autismus. Asperger-Autisten haben keine verzögerte Sprachentwicklung und sie haben eine normale bis überdurchschnittliche Intelligenz. Im Erwachsenenalter fallen Menschen mit Asperger-Autismus im Alltag kaum auf. Sie haben trotzdem autismusbedingte Schwierigkeiten in der Wahrnehmung und der Kommunikation. Ähnlich wie beim Asperger-Autismus ist der hochfunktionale Autismus. Zu der genauen Differenzierung dieser beiden Formen gibt es unterschiedliche Theorien, jedoch keine allgemeingültigen Aussagen. Dem frühkindlichen oder auch Kanner-Autismus ist eine deutlich stärker ausgeprägte Form vom Autismus. Viele Menschen mit frühkindlichem Autismus haben eine verzögerte Sprachentwicklung oder sind nicht sprechend. Häufig taucht hier die zusätzliche Diagnose geistige Behinderung auf, die mit Vorsicht zu genießen ist. Auch nicht sprechende Autisten, die offiziell geistig behindert sind, können ungeahnte Fähigkeiten haben, die teilweise auch gegen die geistige Behinderung sprechen. Der atypische Autismus ist von der Ausprägung ähnlich dem frühkindlichen Autismus, jedoch sind hier die Symptome nach dem 2. Lebensjahr aufgetreten oder es sind zu wenige Symptome, um von Autismus zu sprechen. Eine kleine Randbemerkung: Es gibt sehr viele Symptome, die man dem Autismus zuordnet. Kein Autist zeigt alle diese Symptome. Für eine Diagnose müssen jedoch eine gewisse Anzahl an Symptomen auftreten, die nicht durch andere Erkrankungen erklärbar sind und schon seit frühester Kindheit zu beobachten sind. Zur Wahrnehmung. Die Wahrnehmung vieler Autisten zeichnet sich durch ein zu viel oder ein zu wenig an Intensität aus, im Vergleich zu der Intensität, in der die meisten Menschen wahrnehmen. Welche Reize sehr stark oder sehr schwach wahrgenommen werden, ist von Mensch zu Mensch unterschiedlich und kann auch situations- und tagesformabhängig sein. Dies gilt insbesondere bei Menschen im Autismus-Spektrum. Wir sprechen hier von Reizfilter, der mal mehr und mal weniger gut funktioniert. Funktioniert der Reizfilter zu gut, macht dies in den wenigsten Fällen autistischen Menschen akute Probleme. Diese Schwierigkeiten treten für viele autistische Menschen nur dann zutage, wenn sie direkt darauf angesprochen werden
oder eine Handlung durch die fehlende Wahrnehmung nahezu unmöglich wird. Viel schwieriger ist der Umgang mit zu stark wahrgenommenen Reizen. Also wenn der Reizfilter nicht ausreichend gut funktioniert. Dabei ist es unwichtig, ob es sich bei der problematischen Wahrnehmung um einen Reiz oder mehrere Reize handelt oder ob der Reiz von mehreren Menschen wahrgenommen und oder als störend empfunden wird oder nicht. In solchen Situationen kann es zu einem Overload kommen, auf Deutsch Reizüberflutung. Hier schaukelt sich die Intensität der wahrgenommenen Reize auf. So können oft schon minimale Reize in einer Intensität wahrgenommen werden, dass sie bei dem Wahrnehmenden als schmerzhaft empfunden werden. Viele Menschen, die in ein solches Problem kommen, gehen aus der Situation raus, vorausgesetzt, sie bekommen mit, in welches Problem sie die aktuelle Situation bringt. Viele Autisten, besonders Kinder, nehmen den Overload nicht als solches wahr oder wissen nicht, wie sie sich davor rechtzeitig schützen können. Die Folge dessen ist entweder ein Shutdown oder ein Meltdown. Wer in einem Shutdown ist, kann nicht mehr auf seine Umwelt reagieren. Teilweise ist die Wahrnehmung der Umwelt auch kaum noch möglich. Der Körper erstarrt und die Kontaktaufnahme wird schwierig bis unmöglich. Meltdown, auf Deutsch Kernschmelze, bedeutet, dass die akut betroffenen Menschen sich verhalten wie bei einem Wutanfall. Sie schlagen um sich, toben und schreien. Der Unterschied zwischen einem Meltdown und einem Wutanfall sind vor allem die Emotionen, die eine Rolle spielen. Bei einem Meltdown ist es nicht die Wut, sondern reine Verzweiflung. Ein solcher Meltdown kann in einem Shutdown enden. Menschen in einem Overload kann man teilweise helfen, indem man mit ihnen die Situation verlässt und an einen ruhigeren Ort geht. Ist dies nicht möglich oder Menschen sind in einem Shutdown oder Meltdown, ist die einzigste Unterstützung, die man von außen geben kann, die Situation reizarm zu gestalten und die Anwesenheit eines möglichst gut bekannten Menschen. Der Versuch, einen Menschen in einem Meltdown zu beruhigen oder einen Menschen im Shutdown anzusprechen, führt meist zur Verschlechterung der Situation und sollte daher besser vermieden werden oder vorher individuell abgesprochen sein. Das war's von meiner Seite auch schon. Ich hoffe, ihr konntet die ein oder andere Information für euch mitnehmen und freue mich, wenn ihr uns weiterhin folgt. Wir werden nach und nach weitere Podcasts machen, um Informationen zum Thema Autismus zu vermitteln, entweder in dieser Form oder wie in unserem ersten Podcast in Form eines Gesprächs. Danke fürs Zuhören, bis bald!